Simplons Pavo. Lange Zeit war dieser Carbonflitzer das Topmodell der Vorarlberger Schmiede im Rennradbereich. Dann wurde es aber vom Serum abgelöst. Das Pavo gehört aber noch lange nicht zum alten Eisen und so wurde ihm für die kommende Saison ein Facelift spendiert. Wie gut sich das neue Pavo schlägt, seht ihr jetzt bei uns bei Bike TV. Das Beste aus zwei Welten? Steif und komfortabel soll Simplons Pavo sein, das für 2011 ordentlich überarbeitet wurde. Seit einiger Zeit wurde es als Topmodell vom Serum abgelöst, aber einige technische Eigenschaften des Serum finden sich auch am neuen Pavo. Seinen Rahmen gibt es in 5 Größen und 2 Farboptionen. Ober- und Unterrohr haben für größere Steifigkeit einen leicht mandelförmigen Querschnitt. Im Unterrohr erhöht ein Quersteg die Stabilität zusätzlich. Massiv fallen auch das Tretlagergehäuse und der Steuerrohrbereich aus. Das macht sich beim Antreten und schnellen Abfahrten positiv bemerkbar. Das Pressfit 86.5 System ist zu den gängigen Tretlagern kompatibel. Auch eine Dreifachkurbel kann montiert werden. Die Stabilität der Gabel erhöht ein Quersteg wie im Unterrohr. Die leicht gekrümmten, schlanken Sitzstreben dämpfen Vibrationen und Stöße ab und erhöhen so den Komfort. Unser Testrad ist mit einer kompletten SRAM Force-Gruppe mit Kompaktkurbel aufgebaut. Die Schaltvorgänge sind knackig, die Bremsen beißen ordentlich zu. Das Monolink-System der Sattelstütze ist leicht und bietet einen großen Verstellbereich. Allerdings ist man dadurch derzeit noch an wenige passende Sattelmodelle gebunden. Klasse ist der Synthes-Lenker, der durch seine Form das Fahren im Oberlenkgriff sehr komfortabel macht. Erwähnenswert ist auch der Steuersatz von Acros. Die Laufräder steuert Mavic mit dem Xyrium SR bei. Das Vorderrad ist mit aerodynamischen Alu-Messerspeichen aufgebaut. Hinten kommen Carbonspeichen zum Einsatz. Dazu kommen Schwalbes neue Ultremo ZX-Reifen. Die Laufräder sind leicht, treiben aber den Preis im Baukastensystem nach oben. 4.769 Euro ruft Simplon für das Pavo mit dieser Ausstattung auf. 6,7 Kilogramm bringt es so auf die Waage. Dank des Baukastensystems kann man den hervorragenden Rahmen aber auch günstiger komplettieren. Unser Testrad leistet sich keine nennenswerten Schwächen. Es ist leicht, gut ausgestattet und bietet klasse Fahrleistungen. Laufruhe, Stabilität und guter Komfort überzeugen. Auch in günstigeren Varianten dürfte das Pavo damit punkten.